Zahnfleischschwellung. Was ist eine Zahnfleischschwellung? Eine Zahnfleischschwellung entsteht durch Entzündungen oder Reizungen des Zahnfleischs. Oft ist sie mit Schmerzen oder Bluten verbunden. Die häufigste Ursache für Zahnfleischschwellung ist eine Entzündung des Zahnfleisches, eine Gingivitis. Diese wird oft durch mangelnde Mundhygiene oder durch Zahnsteine hervorgerufen. Mangel an Vitamin C kann das Zahnfleisch genauso zum Anschwellen bringen, wie eine Infektion von Pilzen oder Bakterien. Auch eine mechanische Reizung ist häufig ein Auslöser.